Sali miteinander im Märli-Ecke, da bin ich wieder, euer Fudi von gestern. Heute erzähle ich euch eine Geschichte vom alten König Schludimund. Vor langer, sehr langer Zeit, es war noch länger als her, genau gesagt gestern, hat irgendwo im Flachland in den Bergen der König Schludimund gelebt. Er war eben ein kleiner Doppel. Genau gesagt in Göschene, am sonnigsten Ort der Schweiz. Kaum ist die Sonne aufgegangen, zack, ist sie schon wieder weg. An einem schönen Mittwochmorgen, es war Samstag, also an dem Sonntagabend, hat der König Schludimund seine Läden von den Fenstern aufgemacht und zack, hat es ihm gerade eine Lawine reingehauen. Aber er war trotzdem glücklich. Er war eben mit der Sahara geheiratet. Gut, es war eine kleine Wüste. Ein kleiner Zwetschge. Dumme Schettern. Blöde Schäsen war es. Ein richtiger Dodge vor dem Herrgott. Blöde Hurenkuh, hat Deutsch gesagt. Huren Zielschnetter, die blöde Sau. Aber sie sind glücklich. Der König Schludimund hat wahnsinnig gern Bohnensuppe gegessen. Das Problem war, er hat immer Blägen bekommen. Und wenn er so an dem Montagmorgen, es war Dienstag, wenn er so an dieser Bohnensuppe schlürft, hat er plötzlich Blägen bekommen. Und sein Bauch ist aufgequollen. Und er ist immer dicker und dicker geworden. Und plötzlich hat es einen Klaps gegeben. Es hat getatscht und der König Schludimund ist in 1000 Teile zerfetzt. Und die Leber hat es an der Wand geschmiert und die Wandernieren ist davon gesichert. Und der Zwölffingerdarm hat sich gegenseitig versucht. Und überall ist Blut. Grauenhaft hat es ausgesehen. Gefällt's euch, Kinder? Und die Vögel haben gepfiffen. Und das Rehli ist über die Waldlichte geköpselt und hat mit seinem Schnuppernäschen ein bisschen rumgeschnüpperlet. Auf die rechte Seite und dann auf die linke Seite, bis ein Lastwagen gekommen ist und die dumme Sau über den Haufen gefahren hat. Und überall ist geschnetzelt, grauenhaft. Und der Lastwagenchauffeur musste brieken. Die Stoßstange war dreckig.